Hallo und herzlich willkommen, liebe Freundinnen und Freunde vom gepflegten Gaming. Ich bin der Simon und sitze hier mit dem Reto. Wir sind Coopcast. Uhu. So ist es nämlich. Und warum ich so ein komisches Geräusch mache, werdet ihr gerade herausfinden. Wir spielen heute mit euch, für euch, ein Spiel, das wir schon mal gespielt haben, mal in einem Livestream, wo jetzt ein neues DLC bekommen hat und darum irgendwie wieder auf dem Radar gelandet ist und weil wir es auch damals richtig genial gefunden haben und es einige Stunden abgesuchtet haben. Und zwar Gunfire Reborn hat ein neues DLC bekommen. Und das neue DLC beinhaltet unter anderem die absolut gehässig drinschauende Eule, die violett ist und wo ich wieder sein und wo ich keine Ahnung habe, was sie macht. Und darum. Und ich bin da das Herzige. Ist das ein. Nein, warte, das ist kein Fuchs. Da hinten dran so eine. Ist das Ist ein Wäschbär oder so? Genau, danke, ja. Ja, ein Steampunk-Wäschbär und ich bin absolut für das. Ich will Voilà. das in meinem Leben. Und wir fangen doch einfach an. Wir haben schon Unbedingt. Relativ lange nicht mehr gespielt, also vielleicht. Es wird ein Desaster, es wird super. Genießt es. Genießt Und es. Spielen wir im. Was? Nightmare? Und wir spielen Nightmare. Ah, Wenn ich okay, da ein bisschen ja. auf die Seite rutsche, sehen wir es. Ja. Hören wir mich vielleicht nicht mehr, aber da. Ja. Ist das eine gute Idee, Reto? Wir sind ja gar nicht gelernt mit diesen Leuten. Ist doch egal. Wir haben das schon im Griff. Okay, So. Easy. Ja. Into Battle. Das sieht schon sehr Into gehässig Battle. aus. Ja, die Eule, die ist richtig. Ja. Die weiss, was sie kann. Warte, Ah, was neue Waffen sind wahrscheinlich obwohl. Die Frage ist, was mache ich? Ah ja. Nein. Ich hab, ja, Vielleicht ein muss Big Hippo ist jetzt halt nicht. Wie kann man sich selber anschauen? Ups. Ah, da. Talent Craft, Precision. Unten sehe ich irgendwie etwas. Oh! Oh! Was ist das? Was? Was ist das? Was? Nein, ich sehe Bist du nicht. das gewesen, der Roboter da? Ah, da bin ich, ja, das ist mein Kollege. Das ist Wirklich? dein Pet. Geige Ah. also wenn ihr Borderlands 2 gespielt habt, dann wisst ihr, was Ich habe irgendwie so einen Kartentrick, kann ich. Okay, also Iron Wing, ich kann den Iron Wing irgendwie waffen. Aber ich kann jetzt nicht. Ah, warte, was ist denn das? Ich habe so Ich eine habe irgendwie so Fähigkeit. Karten vor mir hertragen. Siehst du Karten bei mir? Mach mal. Ich trage so Karten vor mir her. Das sehe ich nicht, ich sehe nur das Bestellen. Aber frag mich nicht, wenn ich die jetzt Ich kann. weiss absolut nicht, welches Bestellen. Insufficient Card Packs. Ja, jetzt habe ich alle Booster-Päckchen aufgemacht. Jetzt geht nicht mehr. Man sieht irgendwie nicht so, ich bin ein bisschen im Weg von meinem Leben und so, aber man sieht es so einigermaßen. Ja, wenn du panisch wirst, ist dann so, dann wisst ihr, dass der grüne Balken oder welcher Balken auch immer, einer, der das Leben signalisiert, ist der ziemlich weit unten. Der grüne, glaube ich, ja. Hey, aber der, nein, also der Oh. Roboter, was ist mit dem? Steht nur im Weg rum. Hä? Ich sehe nichts, ja. Hast du bei Borderlands immer gemotzt? Und schon kein Ammo mehr. Kann man die Keine Ahnung Waffen mit dem. wechseln? Keine Ahnung. Aber doch mit der UF. Eigentlich ist es wirklich Borderlands-Style. Hey, es ist ein Moment zu laut, warte schnell. Ich hoffe, dass es niemandem schlecht wird, wenn ich das. Oh, da sind ja noch Leute! Ja, der Roboter kommt da wieder mich hunten. Da hinten ist ein Ding, schau Ja, mal. warte, aber warte, das sind noch Leute, die da sind. Achtung, ich fick mich. Hey, ich treffe nicht. Oh, was, der Iron Wing? Ja, also. Ich kann auch noch Der Roboter helfen. steht. Ja, ich also, es ist resurrected. Aber er ist so transparent, oder? Aha. Ja. Schon nur halbe, ja. Wie man es nimmt. Ah, jetzt Ja, bin ich wie man's gespannt. nimmt. Also, Falling Star. Ich kann irgendwie Falling Star machen, aber ich habe keine Ahnung, wie. Also jetzt kann man da wählen, oder? Jetzt kann man sich eine Ascension wählen. Ups, reagiert mir eigene Lampen um. Ja, ich will schon den Typ buffen, oder nicht? 250 Base Damage von einem Skill, wo ich nicht mal weiss, wie ich ihn auslöse. Das klingt doch nett. Aber ja, es ist schon ein bisschen cheesy eigentlich, mit einem so einem Roboter rumzuzickeln, nicht? Schon irgendwie. Astro Forecast. Random Unicorn. Also, ich gehe mal in den Vault rein. Ja. Ich gehe schon mal. What? What? Ich bin jetzt mit dir zu stehen gekommen, aber. Oh. Ich habe keine Ahnung, was das heisst. Bist du da schon im Dings, im Vault? Ja. Ich komme! Alles schon tot. So Alles. haben wir es gern. Komm mal rein, kann auch noch Münzen zusammen Shrine of Recovery. Hey, aber es ist wirklich zu laut. Ich mache mir hier die Ohren kaputt. Settings. Audio. Soundeffekte. Wir müssen auch nicht Das ist 100. super. Shrine of Recovery. Was ist denn eigentlich L? Aha, das habe ich gar noch nie gemacht. Das ist super. Bist du schon weiter? Nein, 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 ich bin hinter dir. Ich bin weit hinter dir. Du, also, was hinter mir? Also ich bin. Also da bin ich. Aha, ah. Also, Was ist denn das? Ah. Ah, ich kann den Iron Wing so lassen gumpen. Okay, ja. Das ist schon also cool. und wie kann man den Ultra-Skill schon wieder benutzen? Mit L1. Also in der Mitte unten siehst du es. Das ist der Ultra-Skill. Ja. Aha. Also, was machst du? Weißt du das Ja. schon? Ja, keine Ahnung. Es hat ja so getönt, als wüsste ich es, aber ich habe keine Ahnung. Also ich habe noch nicht so ein bisschen, also ich Ich glaube, kann irgendwie so Magic Cards kann ich irgendwie so vorholen, aber. Kann man drei Also es gibt Waffen zwei haben? Skills, oder? Es Kannst gibt du- nur. Ah, man kann noch dodgen, man kann noch dodgen, das darf man nie vergessen. Ja, Man kann dodgen dodgen. ist wichtig, ja. Hast du auch drei Waffen? Also kannst du drei Waffen haben? Nein. Hast du eins und zwei unten rechts auf der Waffe? Ich habe drei eben. Also auch die normalen Waffen hat man noch. Ja, also unten rechts zeigt es an. Ich kann jetzt eben lustigerweise. Ah nein, warte, ah, nein, blöd. Hä? Ja, wieso? Was ist das 3? Aber das 3 ist die Aha, Standardwaffe, das ist Standardwaffe. die Aha, Gearnix okay. ist. Ja. Also da dann ist ein Vault. Ah ja? Ah, ich bin doch weiter, es tut mir doch leid. Ich denke, das kann ich nicht mehr. Ich bin mir noch nicht sicher, ob ich wirklich ein Fan bin von dem Roboter, muss ich sagen. Also ich kann dir sagen, ich bin überhaupt nicht Fan. Warte, stopp, stopp, wir müssen zurück. Jetzt, Chat, okay. Warte. A random normal scroll. Gern. Einfach Geld. Nein, Stutz, ja. Also, Ja, das ist einfach, also ich kann es wieder resurrecten, oder? Ja, eben, genau. Super. An mit dem. Also, ja. Was? Jämmerlich war es gewesen. Das ist schon ein guter Jämmerlich Name. verfehlt. Ich glaube, du kannst deployen. Ja, ich kann irgendwie eine AOE machen, meinst du das? Nein, ich meine, ich kann, also, Du kannst also, eine AOE machen. Nirvana Force. Okay. Oh, mega geil. Das sind neue Sachen. Nirvana Force. Wenn ich downed bin, bist du schneller. Und die Gegner Ja, das ist um mich geil. herum nehmen Schaden. Oh. In einem 8 Meter Radius. Schau gefälligst, dass du stirbst. Ja. Ja. Ich check meins nicht. Abundant Vitality. Vitality. Plus 75% Total Weapon Damage during Shield Recharging. Aha, also das ist echt recht klar. Also echt, wenn der mein Schild auflädt, kann ich es ihnen geben. So, jetzt muss ich. Weiß ich gar nicht, jetzt muss ich den loswerden. Nein. Das nein. Ah, schau, man kann Waffen sharen. Ah, ja. Ah, was? Ja. Ja. Wir machen es schon wieder so. Ja, ja, Frenzy Charge kann ich zahlen. Ah, nein, warte, Blödsinn. Ja. Nein, da habe ich weggerissen. Ich check's nicht. Hä? Ja, ich weiß auch nicht genau, was mein Deal ist. Es wird noch nichts, es wird noch nichts rar sein. Ich weiß eben auch noch nicht. Ich habe Ich es besser gewusst. Im Buch habe ich es gewusst. Entschuldige mich. Man kann sie schon. Oh. Echt so eine Autogun irgendwie. Was ist das was? Oh. Bin confused da, wie das? Aber man kann sie doch, wenn man mit verschiedenen Elementen kombiniert, Ja, da kann man sie in eine Wüste kann geben. sie Stimmt. irgendwie confusen oder jetzt genau. Das ist irgendwie eine ultra komplizierte Mechanik von dem Typ. Okay, Er macht irgendwie zufälligerweise normale, seltene oder legendäre Karten kann er irgendwie aufdecken und je nachdem, was für Astro Aspects das er aufdeckt, passiert irgendetwas. Ja. Okay, ja, das ist okay. Also komm, ich mache da, wenn ich mit der Pistole einen Crit mache, dann mache ich nachher nur einen Crit. Einfach so, was ist das? Untold Effort. Ja, wieso lädt da etwas rum? Ist das Days da? Ist noch cool. Ah ja. Brutal Gloves. Also, nehmen wir doch. Ja, nimmst du es du? Willst du? Aha. Aha, das ist mehr. Hä? Also das siehst du gar nicht. Also, da. wir haben das beide bekommen. Ah, ich habe etwas anderes bekommen. When casting a secondary skill, there's a 50% chance to double the consumption Aha, das ist einfach. Ja, and 50% chance to. Das kann ich schon nehmen. Ich mache das etwa die. Nimm dir das, ich mache das. Ja, ich weiß nicht, ob das mir Sinn macht. Ich wünsche mir einen neuen Boss, nur so, dass es da gezeigt ist. Oh. Ah. Shit. Ich meine, die ist mit den Stöllchen rumzugangen. Ich bin tot. Schau jetzt, ich bin gestorben. Ja, warte. Oh. Ja, warte. Oh. Ist das mit dem Sterben schon wieder? Also, Man kann sich irgendwie einmal selber resurrecten, glaube ich. Elemental Cube. Ja, Wenn einfach so ein random. Reload. Ja, nichts Random. nicht, Oh, Jobs Achtung. nicht. Klassischer Fall von nichts. Da ist eine Truhe, hast du die gesehen? Ja, warte, nein, ich habe nicht gesehen. Ich habe nicht gesehen. Siehst du die da? Schon. Wo siehst du die Truhe? Ah, da. So. Ja. Es ist ja, schau, ja, also das ist ja ein Schnäppli. Das ist wirklich ein Schnäppchen. Also vor allem, es Also ist der natürlich Preis- besser als die unteren Sachen, Ja, genau, oder? der Preisjump ist ein bisschen absurd. Ne? Ja. Bloody Jawohl, da ist doch eine legendäre. Also was, du kannst legendäre ziehen, oder was? Ja. Kleine Chance, legendäre zu ziehen. Ah, aber Je mehr Stutz, dass ich kann, umso mehr Schaden mache ich. Will ich das? Oh, Schau das an. Was? Aha. Ich will das nicht. Bin ich, Aha. But each extra shot deals damage to yourself equal to. Das kommt doch nicht, das interessiert doch nicht. Also, habe ich jemals zu wenig Ammo? Nein, wenn das Magazin leer ist, nicht wenn du keine Ammo mehr hast. Also kannst du ihn quasi einfach durchrösten. Ich probiere es schnell aus mit dieser Waffe, die ich habe, weil die tut manchmal tut sie von allein nachladen, wenn sie. Achtung, es kommt. Ich habe das Gefühl, das ist mein Untergang, aber ja. Golden Bow, ja. Ich glaube, ich muss einfach mit Pistolen arbeiten, das ist mein Deal. Da hinten ist übrigens nur ein Eingang. Ja, ich sehe. Jetzt schon der Golden Bow da. Ich kann die Waffe wechseln, so. Hm. Strike Wing. Nö. Obwohl, ich hatte auch schon gehabt, den Golden Bow, das ist schon cool. Ah, ich probier's schnell. Muss man einfach treffen. Das ist etwa der Fall, ja. Das ist ein Boss, ja. Ja, du! Oh. Nein, ich bin kein Gott da. Schau mir nicht zu, schau weg. Schau bitte weg. Achtung, da vorne, Achtung. Schon cool, so von der Schulter, so hinter dem Rücken, so rausschießen. Übrigens, es gibt schon noch ein paar interessante Games, die in diesem Jahr dann rauskommen. Vorher, als ich Steam aufgemacht habe, sind mir einige interessante Sachen angekommen, gerade im Boss. Schon? Achtung, Ja. Boss. Zum Beispiel Remnant 2, das jetzt soll rauskommen. Ja, ich habe keine Korrosion. Ist das Korrosion? Oh. Was? Der Racer Encounter sind nicht der Mann. Ja, ich euch. spüre nur Was, du was, hier. was? Oh shit. Au, was? Achtung, Achtung. Ja, er ist schneller als ich, soll nicht checken. Ja, das macht mega weh. Ja, fuck, jetzt hab ich genug. Jetzt hab ich genug. Oh, ich kann nicht reviven, weil ich zu wenig Souls habe. Wenn ich genug Souls hätte, könnte ich. Ja, der Typ, was ist mit dem? Oh, danke. Ja, ich kann mega schnell reviven, das ist geil. So denn? Ist das ein globaler Ding? Ah, das weiss ich auch nicht. Aber er weckt mich, das weiss ich. Nein, Ding ist down. Oh. Also ich hoffe jetzt nicht, ja. Hi, jetzt bin ich schon wieder tot. Ich Okay. auf so einer Giftwolke oben. Ja! Ich denke, das Dodgen, gell? Ja. Denk an das Dodgen. Denk immer an das Dodgen. Darfst du in der Nacht schlafen? Eigentlich können wir eigentlich noch mehr, können wir mehr, noch mehr Leute kommen. Vor allem mit dem gelben Balken ist schon blöd. Scheiße. Ah, das ist ja mein Kollege da vorne. Der kommt da. Gib zu, ob jetzt der Roboter der Real Deal ist, das weiss ich. Ja, der. Ah, ich sterbe aber relativ schnell. Okay. Ah. Jetzt ist er, warte, jetzt kann man nucken, jetzt kann man nucken. Schau mal, es nimmt ihn. Oh. Ei, ei, ei. Challenge succeeded. So, jetzt muss ich besser die Waffe haben. Das ist nichts, was ich da in der Hand habe. Wirklich. Und die Scroll, die muss weg im Fall, das ist mein Tod. Das ist Scroll. Bloody Avo, ich meine, sorry. Ja, ich Das ist mach nicht. mal das Teil aus. Ja, da gibt es ein neues Zeichen. Moving the faster move. Ja. Hey, und das Ding von dir, das trollt dich im Weg rum. Ja, ich weiß. Das ist auch noch gut, wenn man dreimal kann chargen, nicht? Chargen, dreimal kann. Hast du die neue Waffe schon angeschaut? Welche, was? Ah, Hell? die, da liegt, ja, die Hell. Schau, wenn sie nachlässt. Warte, wo? Ich kann zeigen, wie man sie nachlässt. Hell. Also. Ui, was ist das? Muss ich mal nachladen. Was tun wir denn? Durch sie füttern. Durch so ein Maul reinfüttern. Aber das sieht noch cool aus eigentlich. Ich glaube, Ich glaube, eine Shotgun, oder? Wenn ich das richtig sehe. Ah, was nehme ich jetzt? Also, ich meine, was heisst das? Je schneller dass ich mich bewege, desto weniger Damage nehme ich. Ich bewege mich auch immer gleich schnell. Also was heisst das? Oder wenn ich dash, nehme ich weniger Schaden, oder was? Ah, das hat auch Flowing Wind, hä? Ja. Ich Ja, meine, sicher nicht. Ach komm, ich nehme das mit den drei Chargers. Das ist super. Die Bloody Ammo kannst du behalten, ja. Ich hätte irgendwie nur eine Pistole. Also, was gibt's überhaupt? Also wahrscheinlich kann ich dir da noch Zeugs zeigen. Large Ammo. Ja, was ist hier los? Ah, Friends. Ja, was ist eine Pistole? Also, wo steht das irgendwo? Pistole? Nein, es gibt, glaube ich, nur die Unterscheidung zwischen diesen drei Waffen, zwischen diesen Munitionstypen, oder? Grün, Blau und Aber Special Ammo. bei meinem Hero steht eben. Oder steht es vielleicht bei den Waffen? Each crit hit with pistol guarantees a crit hit of the next weapon shot that does not hit the weak spot. Also. Ja, das weiß ich auch nicht. Aber es steht halt nie, dass es eine Pistol ist. Es sieht ein bisschen aus wie eine Pistol, aber. Ja, warte schnell. Ja, komm, ist egal, ich bin zufrieden. Ich probiere es mal mit der. Kannst du mir auch noch deine Waffe zeigen? Weißt du, ich habe im Moment auch noch Schrott dabei. Das zum Beispiel habe ich noch nicht gesehen. Das da, der Speer. Ich weiß auch gar nicht, was mit. Oh, der Speer. Vielleicht muss man mal den Speer Ja, probieren. die Angelic Aura ist aber schon cool. Die spodert doch so richtig. Vielleicht nehme ich die. Ja, auch nicht der. Komm. Also. Ich bin parat. Ich bin wieder draussen. Oder, aha. Da draussen hat es auch noch Zeug. Ah, schau mal. Also das hast ja du auch angerührt. Ja. Der Güssel, den ich angerührt habe, das ist da nicht. Ich bin da innen, hä? Ja, ich schon auch. Das ist neu. Boah, aber die Hell, was? Oh. Oh, das Ding nicht. Oh. Ja, der hat mich genug. Was? Du bist mega schnell. Was? Danke, danke. Wow. Muss ich irgendetwas machen, damit die Speere wieder zu mir So, zurückkommen? Sag du mal. Das Leben eigentlich natürlich regenerieren. Ah, schau, da ist noch ein Paddler, oder? Mit Airstrike. Oh, schau, Flowing Labs ist das. Wie kann man. Schau mal das Ding. Ich habe mal was. Hä? Mhm. Aha, also bei jetzt check ich Übersetzungen. glaub langsam. Ich glaube, ich muss möglichst viel von diesen okkulten Scrolls sammeln. Was heisst das? Ja, ich habe Boosts. Die Boosts Ah. connecten irgendwie mit diesen Scrolls. Ah, das ist schade. Es hat vorher gut connected mit dieser Scroll. Also, weil, wenn ich eine Pistole in der Hand habe, dann bin ich 20% schneller. Aber das macht, mein Deal ist in dem Fall, dass ich schnell bin. Irgendwie. Ich brauche einfach eine gute Pistole. Die haben wir ja am Anfang. In dem ersten Dungeon ist mir ja sowieso für nein. Ich habe das sowieso vergessen. Warte, ich kann nicht sagen, stopp. Ah, da. Okay. Langsam habe ich es vielleicht gecheckt. Vielleicht. So. Also, komm. Ich bin mir auch nicht sicher, ob ich es begriffen habe. Ich weiss nur, dass ich mit dem Iron Wing ein bisschen nerve. Ich gebe es zu. Ich muss auch sagen, dass Irgendetwas ist mit diesen Slots, aber ich weiß nicht. Ja. Es wird ja dann schon irgendwie. Ich sehe, wir haben uns klar bestens werden. vorbereitet. Das sind vielleicht die einzigen beiden Ist aber cool, ja. Wirklich cool, ja. Ich meine, Weißt du schon, wie man kann Secondary. Ah, nein, das checkt jetzt gut, hat sich erledigt. Ja, ich mache praktisch keinen Schaden. Ja, es ist schon nicht optimal. Es ist überhaupt nicht optimal. Aber die Ja, der Roboter, der ist bei Borderlands schon immer im Weg gewesen. Ja, dort haben wir ja seit 100 Stunden gespielt, also das ist nicht so viel. Ich habe die ganze Zeit mit der Geige gespielt. Es ist zum Glück nicht so schlimm gewesen, weil ich als Zero immer so weit weg war, bis Ja, mich gut, der stimmt, Roboter es nicht ist ein bisschen gespürt zu hat. Ja. close Combat hier. Entschuldigung. Oh, ja. Mehr besser, da ist ein Portal. Also wenn wir schauen, bei diesen Bussen, wenn wir echt... Nein, wenn wir es. Ja, die habe ich weggeschmissen. Ist gut. Gut, ist gut. Da die Corrosive Waffe. Ich habe bis jetzt einfach kein Element, das ist ein bisschen das Problem. Ja, ich kenne das Problem. Nehmen wir jetzt mal den Corrosive-Typ da mit. So wenigstens das Schild kann runterbrechen. Ach, ich bin da innen. Ja, ich schon ein. Der Roboter hat einen, ist in der Ruhe. Wo man erst aufmachen kann, wenn man alles besiegt hat, ja. Ist ja so, ja. Ach, irgendwo spawnt der heftige Typ. Da oben. Oh. Wo? Ah, ist das so ein Riesenbikel, oder? Ah, nein, schon wieder so einer. Da geht's. Soll ich den runterblasen mit Corrosive Damage? Mm. Jetzt hat er Feuer und brennt und überhaupt. Ach, Scheiße. Ich hänge da irgendetwas fest. Oh. Oh. Wahrscheinlich an deinem Roboter. Es ist nicht alles am Roboter, so ist es. Der hat übrigens auch einen Namen, Iron Wing. Ah, ja, ich habe die mit einen Minions. Nie, sag ich dir. Nein, es ist so blöd, wenn man so einem blöden huren Stein festhängt. Ich sterbe schnell, Sehr schnell, jetzt bin ich gerade tot. Ja. Oh. Ja, ich bin tot. Aber ich kann mich reviven sonst, wenn du es nicht schaffst. Das ist gut, ich kill ihn, warte. Oh. Hey, du bist ein Held, was? Oh, das ist super Crimson Fire Scale. Das ist einfach geil. Aber ist jetzt das eine Pistole da? Woher weiss ich das? Large Ammo? Also. Oh, ah, das erinnert mich an die guten alten Zeit, wo ich mit Fire geschafft habe. Sag mal, ist das was? Ist das so eine komische Double Barrel Machine Gun Dings? Ja. Ist das eine Pistole, der Fire Dragon? Ich denke. Ja, ihr. Ach, es voll. Nein, aha. Keine Ahnung, da fragst Ich glaube, das fragst ist eine falsch. Pistole, weil ich bin leicht schneller, wenn ich mit der. Ja, das Mal ist es wirklich so. Man ist wirklich schneller mit der Pistole. Nicht nur ein Ja, das Urban hat schon wüst Legend. Connected. Enemy hits you. Ja, das ist nicht. Nein, ich habe eine Reinforced Eggshell, vergiss es. Du stirbst einfach gerade. Also wenn du Shield hast, dann nimmst du minus 30% weniger Damage. Und wenn du kein Shield hast, dann hast du plus 30% mehr Damage, die du bekommst. Ja, das muss irgendwie mit Shield connecten, das ist Du musst schwierig. halt schauen. Ich nehme das, das ist gut. Jedes Mal, wenn mich jemand schlägt, gibt es einfach Schaden. Es ist immer gut. Aber Mit Deft Hands, das hat sich schon gelohnt, so rumspottern. Irgendwann kostet es keine Ammo mehr, nachdem einer killt. Ah, da ist ja ein Schmied vor der Hütte, lass mal. Was? Wo? Was? Vor allem haben wir die Truhe gerade aufgemacht. Ah ja, mal, wenn jetzt auf. Wo bist du wo? Einfach raus, wieder raus. Also, raus. Aha! Wo wir reingekommen sind. Ah. Jetzt sind wir reingekommen. Ja, ich komme Intervall. Nein, nein. Ah, da, ja, gut. Ich Ja, weiss nicht, will ob ich ich die Sachen nicht von dem Schmied. Wollte ich etwas von dem Schmied? Also man kann beim Schmied Sachen upgraden. Das ist einfach, man kann sie wirklich einfach Naturwaffen besser machen. Das ist der Deal. Genau. Ja, Vom ich habe Schmied. mega viel Stutz, aber ich will das erst machen, wenn der Boss etwas Cooles Ja, wenn ich hat. eine coole Waffe habe, ja, das will ich eben auch. So, und jetzt muss Ich das sterben, Hellfire oder was. Ja, eben. Oh. Mit ins Grab nehmen. Aber das ist, ja, die Waffe, das ist schon so. Vor allem, ja, ich weiss nicht, ob man mit einem Boss schlagen kann, mit einer plus 2 Waffe. Ja. Das ist die Power von Monstern. Oh, oh, yes. Gut. Au, das. Ich kann sie wieder mal abpumpen, das gar nicht. Siehst du, wie schön dass sich infiziert, wie schön die Schussbahn in das nehme ich siehst. Super gewesen, ja. So haben wir es gern. Guter alter Shrieker. Das hast du schon früher für nichts. Bloody Drill. Bullets will penetrate enemies. Ah. So, noch Sachen Aber das ist zusammensammeln. wirklich. Hey, das ist wirklich Geigen. Da oben ist noch Die haben Paddler. Geigen abgekupfert, die. Ja, das stimmt. Das heisst, dass der Reload-Time kürzer ist, plus 30% Attack Speed und wenn ich ein Magazin reload, ein empty Magazin reloade. Das ist auch gut, oder mit dem? For every slot. So dermaßen nicht, das ist wirklich. What the heck macht das? Ja. Obtain one Astro Aspect. Ich habe das Gefühl, jetzt kommt der Boss, oder? Es ist nur ein Wunder. Warte mal schnell, soll ich doch da? Man kann ja zurückgehen zum Schmied, oder? Weißt du was, ich gib's mir ein bisschen. Wild Astro Aspect. Ich gebe ihm ein bisschen, so. Also da hinten ist noch ein Dings, da ist noch ein Paddler, hast du den gesehen? Wo? Bist du jetzt? Ah, da, aha. Das habe ich nicht gesehen, nein. Was ist das? Brick. Wolfgaze? Voracity. Das sieht schon noch cool aus. Wolfgaze. Wolfgaze. Eine neue Waffe, die heisst Brick. Aber jetzt habe ich halt. Ja, So einen Bachstein umrühren. Wo steht das? Ich habe die da im Shop. Aha. Ich glaube, ich habe eine Waffe da unten. Sieht eigentlich noch nett aus, aber ich habe jetzt gerade in die andere investiert. Soll ich die nehmen? Ich nehme sie nur schon, um sie auszuprobieren. Da geht's. Easy, ja. Ja, nein, aber nein, das ist nicht. Das ist absolut unspektakulär, aber ja. Das ist irgendwie cool da, das gefällt mir. Kann man eigentlich nicht zielen. Also, weißt du, so über Dings schießen, das ist keine Eierwasser. Ja, jetzt sind wir vor allem nicht Kollegen. Wieso? Oh, Dem kann ich nicht viel, meiner Waffe. Schon ein Fire Tower. Oh, das ist cool, Skateboarder. Skateboarder, was? Fill the magazine instantly after dashing. Ich bin schon vorher immer mega rattig darauf, meine Waffen zu verbessern. Und sonst ist einfach alles Schrott. Schrott! Ich möchte euch da das noch zeigen, genau. Seht ihr da links das Bild von dieser? Das ist wirklich herzig. Das muss man sagen. Also ich finde, Also. Wissen wir noch, wie es gegangen das ist? Layout von Mühsam dem- ist es ja. gewesen. Schauen wir es jetzt schnell an. Einfach da. Ja. Ja, ich bin mir nicht sicher, ob wir das schaffen. Ich sag dir's jetzt. Ja. Der Typ. Du musst einfach so schauen. Ah, das tut so scattern. Das ist auch eine Waffe, die von Borderlands. Du musst einfach hinter die Steine gehen. Damit du überlebst. Und irgendwann macht sich so eine komische AOE. An das muss man einfach hindern. An das meint man. So die Alten. Und das macht man einfach hindern gehen. Also wirklich weg. Ah, und dann zu das. Ja, und das. Ja gut, das. Dann macht es weh. Oh! Ui! Hat meine eigene Dings geblockt. Scheiße. Oh! Die Roboter ist mega gut für das, nicht? Tank, ja, oder? Gell? Er tankt das einfach davor, es ist ihm einfach egal. Nicht. Oh. Oh, oh. Autsch, ich bin tot, ich bin tot. Und zwar schnell. Ja, ich komme. Also ich reviven, sorry, ja, also nicht geschafft. Ich bin gerade Hat mich geblitzt, du. Ich war gerade in dem Moment weg gewesen. Das ist ein Ding. Lieber Wenn so es als länger hat. Lieber so als sterben. Autsch. Autsch. Ja, nein, wo sind die Felsen? Ja, am Schon Rand schauen, wo wir draussen eben. Bau. Ich habe immer das Gefühl, die Felsen machen doch keinen Schaden. Aber sie machen einfach schon Schaden. Au! Ich darf einfach nicht am Schluss, wenn man angreift, so sich komisch nach links oder rechts bewegen. Und ich... Komm jetzt. Autsch. So weg ja. mit ihm. So, hei, hei, hei. Das war doch ein Walk in the Park gewesen. Ja, Stroll in the Park. Eigentlich müsste man da sagen, müsste man sagen, ich zeige allen alles, oder? Mhm. Ah, das Hawkeye-Ding haben wir alle. Ein Argus, guter Alter. Ja, also nein, also ich meine... Ich finde es echt ein bisschen komisch, dass es mir nicht zeigt. Kann ich sagen, ob das eine Pistole ist oder nicht. Es sieht einfach aus wie eine, aber... Ja, no. Ich verzichte auf das. Also sorry. Mach nicht immer einen Crit. Ganz ehrlich. Das ist. Also was? Aha, ist das etwas Schlechtes? Ja, Aber not triggering a crit. Ja, zugegeben. Zugegeben, hä? Argus. Kommt gleich mit Ja, mit dem Dings, mit dem Bachstein machst du aber recht viel Crit. Gut, das ist ja auch mein Deal, das Crit zu machen, aber. Also ja, Deal. Aber ja, gut, jetzt gehen wir in die Wiese. Ich werde überhaupt nicht warm mit dieser Eule. Ich weiß wirklich nicht, was mit dieser Eule los ist. Es ist. Ich bin Abgesehen da von, dass nicht es so. hässlich aussieht. Ja. Ich meine, ja, die Füchse sind schon irgendwie. Also ja, jetzt wenn wir uns mit diesen Sniper da auseinandersetzen. Das ist ganz einfach. Ich habe noch kein Mittel gegen die Typen. Wow, ich sterbe, ich sterbe. Was ist das? Irgendetwas killt mich. Also ein blöder Hund. Ich meine, Was? Ja, wo ja, ist es weg? gestorben. Ja. Ja, das ist schade. Oh! Ist das jetzt. Ja, es ist ein bisschen früh vor allem. Das ist jetzt sinnlos gewesen. Ja, ich hab mir irgendwie. Wir müssen jetzt einen Laden finden. Das ist vor allem, ich habe. Nein, ich bin niemand und nein, gut, ich habe. Oh. Du machst jetzt schon nicht gerade viel Schaden, ja? Es stirbt, ja, stirbt mal einen, oder? Ja, das ist ein Tank, der weiss nicht. Also, mal, der weiss schon, was er macht. Der weiss nicht, was Ich rede nicht von deinem Roboter, ich rede von dir. Was machst denn du was? Ja, ich kann nicht gegen Bly Shield mit Feier etwas ausrichten. Ich mache überhaupt Feier. Ja. Ich kann schon sehen, dass ich wenig Schaden mache. Ja, Aha, haben wir das nicht einmal können irgendwo schauen? Ja, am Schluss. Oh ja! Oder man kann es auch gerade Nein, wir das bist du drinnen können Ja, man kann es schauen. nach dir schauen, das stimmt. Oh. Ich lebe aber noch, im Gegensatz zu anderen. Ja, das stimmt, ja, zugegeben. Zugegeben. Kannst du mal schnell schauen? Ah, ich sehe man dein kann Overlay. schauen. Ja, das weiß ich aber auch nicht mehr. Da, nein. Aber kann doch irgendwo da unten. Ah, da, Ja. Options, da. Ja, schau. Ja, eben. Was ist das da unten, das grüne Wölkchen? Remaining Revive. Ich habe noch einen. Oh. Ja. Was irgendwie lustig ist, jetzt ist einfach nicht gesagt. Ja! Was? Da geht's nicht zurück! Ja! Warte, ich muss mich reviven. Aber warte, wenn ich das mitnehme, was ist denn? Gibt's nützt etwas mehr, oder? Nein, ich glaube nicht. Doch, mit dem kann ich Sachen kaufen. Aha, ja, mal, du kannst Sachen Ich tue freischalten. jetzt nicht reviven, da ist es lieber, dass man. Also Ja. die Eile, ich muss schnell lesen, was mit der los ist, weil, also Talent. bitte. Ich bin Ist empört. Aha, genau, das ist ja der Base-Talent hier. Das passiert, das kannst ja. Das gilt für alle, die man hier sieht. All das links, Ja, das stimmt, Skill ja. Survival. Und Hero, da kannst du den Hero aufleveln. Aber das will ich ja gar nicht. Das will ich schon auch nicht, ja. Ich will meine eigene Füchse nicht aufleveln. Was ist das? Battlefield Support ist aber schon cool. Cool. Ah, aber ich mache jetzt einfach nicht. Oder was? Ja. Ich komme nicht mal zurück. Ich weiß nicht, wie ich zurückkomme. Confirm. Ah, da, confirm. Genau. Elemental Skill. Elemental Skill. Failing does not mean failure. The hero can reborn by consuming soul essence. Ja. Can reborn. Also die Übersetzung ist ein bisschen shaky, aber ja. Das ist easy. Es ist schon herzig. Also es Es ist ja cool. Es ist nicht so befriedigend gewesen, Das ist weil ich cooles keine Ahnung habe, was mein Charakterdesign. Typ macht. Aber kann ich jetzt sie da irgendwie aufleveln? Ascension. Ah nein. Ja. Kann man irgendwie schauen, was das Zeugs macht? Ah, deploy. Talents. Genau da kann man sich gönnen. Battlefield Support ist schon gut. Ah nein, warte, das ist gar nicht das, was ich meine. Down Penalty Stacks. Also Ja, ja, das das passt. ist quasi der Skill Tree, oder? Da kommt man ja weiter runter, dass man kommt. Umso mehr Bonussachen hat man. Oder umso besser wird man. Und zwar unabhängig vom Charakter, den man gewählt hat. Nein, ich hätte das wollen machen, Skilled Craftsman. Ah nein, warte, kann ich das rückgängig machen? Nicht wirklich. Ah, doch, Cancel. Das habe ich. Wo ist jetzt das an? Das habe ich angeschafft. Ich habe immer noch zu wenig. Nein! Ja, ich arbeite auf das an, weil ich will 3 Enhancements machen dort. Ja. Ja. Sind wir durch, oder willst du noch, oder? Wenn wir jetzt noch einen machen, Ja, wahrscheinlich sind wir zeitlich auch durch, oder? Ja, 40 ja, Minuten. Nochmal Dann machen wir schnell ein kleines Fazit oder so. Warte schnell. Ja, voll. Gehen wir mal zurück. Also ein sehr gutes Fazit ist ja immer, wenn man Lust hat, zum grad noch eine Runde anhängen. Und ich habe sehr Lust, zum grad noch eine Runde anhängen. Das ist ja so, ja. Und es ist halt wirklich, also, dass sie haben eigentlich Borderlands mit dem Dungeon Crawler verknüpft. Und es ist, was irgendwie eine geile Idee ist. Epic Ich meine, ja. Vor allem, also Nee. es macht eben schon ein bisschen süchtig, weil das Problem bei Borderlands war ja häufig gewesen, du hast zwar schon mega viele Waffen immer gedroppt, aber irgendwie hast du ja trotzdem eigentlich eine konkrete Waffe wollen, oder es sind eigentlich nicht zu viele Waffen gewesen. Oder, weißt du, was ich meine? Es war cool gewesen, immer wieder neue Waffen anzuschauen, aber die meisten sind dann verschrottet worden. Und hier musst du eigentlich jedes Mal wieder von vorne. Bleibt halt einfach liegen. Also bleibt liegen, ja. Schau sie halt nicht an, wenn sie grau sind oder so. Das tut Ja, einem wie voll. so der Dungeon Crawler Aspekt gibt dem Ganzen ein bisschen einen anderen Spin. Ja, voll. Also ja, es ist etwas anderes. War ein guter Spin. Ja, es ist ein guter Spin, ja. Ja. Und das DLC, ob sich das ob das muss sein, das kann man sich ja streiten, oder? Aber Ja, also ich das ist schon das finde erste DLC hat einfach noch ein paar neue Waffen dazu gegeben, oder? Und ein paar neue so Scrolls, also so fähig, nicht, was sind das so? Perks irgendwie? Ja. Die man aus diesen Kisten können rausziehen, was schon nett ist. Mehr Diversität statt so einem Spiel ja nie. Ja, genau. Also ich finde, ist das ein da, die Übersicht? So. Ich finde, dadurch, dass es eigentlich so teuer ist, ich glaube, Space Game, wie kostet es? 20, 15 oder so? Das ist eine gute Frage. Ist es eigentlich easy, das ein bisschen zu unterstützen? Das Spiel ist wirklich cool von der Mechanik her und so. Und, es kommt mir jetzt gerade in den Sinn, ich freue mich auf, wie heisst es wie? Auf das Krabbenspiel, das ähnlich ist wie Ascension, aber einfach. Du bist so eine Krebs, du musst auf so einer Insel. Ah, ich habe das letzte irgendwo gesehen. Was, Wo ist Ascension? Du meinst Ascension? Sorry. Ah, es ist ein langer Tag. Es ist ein langer Tag. Ja, ich weiß gar nicht, ob ich das jetzt auf die Schnelle finde. Was? Crab Champion, echt. Aha, du meinst, Oh ja, PUBG oh ja. mässig, oder was? Nein, es ist glaub ich nicht Ah. PUBG, es ist auch ein Roguelike. Wie heisst das wie? Crab Champions. Das sieht richtig lustig aus. Es sieht aus wie Gunfire Reborn, aber irgendwie noch in... Ich weiß gar nicht, was es anders ist. Es ist sozusagen also sogar Gunfire Reborn. Ah, das gibt's ja. Es ist ja schon draussen. Also draussen, ja. Ist, ja, es ist, glaub ich, erst Early Access ist draussen. Ja. Ja, ich habe das mal jemand gesehen spielen auf YouTube. Ja, ich habe dir das schon mal geschickt. Aha, Also ich habe dir mal ein Let's Play geschickt von dem. Ach schon. Also, ja, wirklich, das sieht sehr witzig aus. Auf das, also, ich hätte Lust, zu dem auch mal ein Let's Play zu machen. Können wir, ja. Ist das schon eine Vorankündigung? Ja, vielleicht, ja. Ja, voll. Gut, anyway. Ja, aber ich würde Jedenfalls- sagen, wir beenden doch das hier, oder? Gunfire Reborn ist ja ein Spiel vom letzten Jahr gewesen, wo es eigentlich genau genommen vor 2 Jahren rausgekommen ist, wenn man das so kann sagen. Aber egal. Egal, es ist einfach wieder Ich denke, mit DLC, ohne DLC ist egal, es ist echt ein geiles Spiel. Dass es nur die, Es macht dass sie Spaß. DLCs rausgeben, zeigt, dass es relativ erfolgreich wird sein, nehme ich mal. Also, Ja, und es gibt auch Roadmap, also es gibt noch mehr Content. Also sie arbeiten an dem nach wie vor. Ja, das ist doch super. Also in dem Fall, Gut. wir bedanken uns für eure Aufmerksamkeit und wünschen einen schönen Abend, gute Nacht oder wunderbaren Morgen, obwohl das wahrscheinlich eher weniger das Thema ist. Es kann alles sein. Wie Anyway, euch immer. tschüss zusammen. Tschüss zusammen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.